Unter meinen Videos gibt es ganz oft die Diskussion und da wird mir ganz oft vorgehalten, dass man Trockenhefe nicht mit heißem Wasser auflösen kann, dass man die Hefe damit kaputt macht. Ich werde euch heute das Gegenteil beweisen und zeige euch mal den Unterschied, wie sich Trockenhefe mit kaltem und mit heißem Wasser verhält. Dafür habe ich hier zweimal jeweils ein Tütchen Trockenhefe und einen Teelöffel Zucker. Und ich fange jetzt mal mit dem kalten Wasser an. Hier ein Tütchen Trockenhefe und ein Teelöffel Zucker. Das vermische ich jetzt mal. Und da kippe ich jetzt 200 Milliliter kaltes Wasser drauf. Es sind jetzt 7 Minuten vergangen und es ist noch nicht wirklich was passiert. Ich rühre das jetzt mal um. Die Trockenhefe hat sich aufgelöst. Aber ansonsten ist jetzt nicht wirklich viel zu sehen. Hier habe ich jetzt auch wieder ein Päckchen Trockenhefe und einen Teelöffel Zucker. Und das kippe ich jetzt mal hier rein. Verrühre das. Und hier gebe ich jetzt 200 Milliliter heißes Wasser drauf. Ich kann euch leider nicht sagen, wie heiß das Wasser ist. Es ist das heißeste, was bei mir aus der Leitung rauskommt. Es ist auf jeden Fall heißer als 40 Grad. So, jetzt gebe ich das heiße Wasser darauf. Und jetzt schauen wir uns das mal an. So, ist jetzt 1 Minute vergangen. Ich würde mal sagen, das Ergebnis spricht für sich. Man sieht, wie die Hefe quasi explodiert ist und zum Leben erwacht. So viel zum Thema, man kann kein heißes Wasser nehmen. Ich benutze für Trockenhefe nur heißes Wasser. Wie gesagt, ich kann leider nicht sagen, wie heiß das Wasser ist. Das muss ich echt mal testen. Aber hier seht ihr eindeutig, es geht mit heißem Wasser sehr viel schneller und sehr viel besser als mit kaltem Wasser. Ja, das ist nur ein ganz kurzes Video, aber ich wollte euch das unbedingt mal zeigen. Und schreibt mir doch bitte in die Kommentare, ob ihr kaltes Wasser, lauwarmes Wasser oder wie ich heißes Wasser benutzt, um eure Trockenhefe aufzulösen. Das würde mich jetzt wirklich mal interessieren. Bitte schreibt mir das in die Kommentare.